Dank dem Seminar eigentlich wirklich auch wieder eigentlich in mein Herz habe dürfen, die Türen sanft aufstossen. Mein Name ist Sabine. Ich bin hier am Seminar von Isabel, die Heilkraft des Herzens, und ich würde gerne mit euch teilen, was es in mir ausgelöst hat, was es mir bringt. Ich habe wieder zu mir selber gefunden, ich habe mein Herz eigentlich wieder dürfen spüren, nachdem ich das jahrelang eigentlich irgendwo wegparkiert habe, mir eigentlich sehnlich gewünscht habe, das Herz auch wieder können zu spüren, und habe es mit diversen Büchern auch probiert, aber bin eigentlich nie dorthin gekommen, wo ich jetzt eigentlich dank dem Seminar eigentlich wirklich auch wieder eigentlich in mein Herz habe dürfen, die Türen sanft aufstossen und reingehen. Und es ist echt, es ist unbeschreiblich, das Gefühl dürfen zu erleben, und ich habe es in meinem Alltag auch eigentlich schon probiert einzubauen, oder, also, ja, baue es eigentlich ein, und ich bin selber viel gelassener geworden. Ich merke, wie sich Muster auflösen, wie ich auf gewisse Sachen nicht mehr gleich reagiere wie vorher. Führt natürlich im Aussen manchmal schon ein bisschen zu Verwirrung, aber alles in allem sind die Beziehungen, die Begegnungen sind so viel harmonischer, so viel schöner, mit ganz, ganz viel Liebe eigentlich, ja, gesegnet oder auch umgeben von Liebe, und ich kann es wirklich jedem von ganzem Herzen empfehlen, das für sich auch dürfen zu entdecken und sein Leben zu integrieren. Und eigentlich ist es schade, habe ich 37 Jahre müssen dürfen warten, bis ich eigentlich wieder zu mir selber habe gefunden, nachdem ich mich über die Jahre hinweg eigentlich von mir selber entfernt habe. Es ist wunderschön. Merci vielmals und euch allen wünsche ich das auch.